Herzlich willkommen beim YouTube-Kanal der Firma Arnotec. Mein Name ist Daniel Sander vom technischen Vertrieb. Und heute möchte ich Ihnen was über einen ganz besonderen koaxialen Steckverbinder erzählen, und zwar die Fakra-Verbinder. Diese werden hauptsächlich in der Automobilbranche eingesetzt, dort für verschiedenste Anwendungen, wie beispielsweise GSM-Mobilfunk, GPS-Antennen oder Navigation, Bluetooth-Anwendungen, Kfz-Radio-Antennen oder auch für die Übermittlung von Kameradaten. Die Verbinder, die Sie hier sehen, einmal Stecker, einmal Buchse, entsprechen der DIN-Norm 725-94-2 und stammen allesamt von der Firma Rosenberger. Wir können diese Verbinder auf die gängigsten koaxialen Kabel konfektionieren, beispielsweise das RG174, das RG58, das RG316 und noch einige weitere. Um eine Verwechslung innerhalb Ihrer Anwendung zu verhindern, gibt es die sogenannten Kodierungen. Das sind farbige Plastikaufsätze, die, wie Sie hier sehen können, auf die Fakra-Verbinder geschoben werden. Und diese sollen verhindern, indem sie unterschiedliche Einkerbungen im Inneren haben, dass Verbindungen entstehen, die nicht so sein sollen. Das bedeutet, wenn Sie hier dieselben Farben miteinander kombinieren möchten, ist das kein Problem. Wenn Sie allerdings zwei unterschiedliche Farben miteinander kombinieren möchten, ist das rein physisch unmöglich, da die Einkerbungen an unterschiedlichen Positionen sind. Die einzige Ausnahme stellt der sogenannte wasserblaue Fakra-Verbinder dar, auch Kodierung Z genannt, da dieser über alle Einkerbungen bzw. keine Einkerbungen im Gegenstück verfügt und in jede andere Farbe eingeschoben werden kann. Das ist im Prinzip ein universelles Gehäuse. Mithilfe dieser Kodierung können für Ihre Anwendung eindeutige farbliche Zuordnungen geschaffen werden. Um diese zu bestellen, können Sie diese in unserem Online-Konfigurator ganz einfach bei Fakra-Buchsen und Fakra-Steckern auswählen. Den Link zum Konfigurator finden Sie wie immer in der Beschreibung des Videos, genauso wie alle weiteren Infos zu Fakra-Verbindern.